Herzlich willkommen Kieferfreunde. Im heutigen Video geht es um eine natürliche Alternative zu Botox in den Kaumuskeln. Falls du mich noch nicht kennst, mein Name ist Julia Reindl, ich bin Logopädin und die Begründerin von Kiefer-Yoga und arbeite seit über 15 Jahren mit Menschen, die an Kieferproblemen leiden. Hast du schon einmal daran gedacht, dir Botox in deine Kaumuskeln spritzen zu lassen, um endlich deinen Kiefer zu entspannen, um endlich die Schmerzen zu reduzieren, um endlich zu wissen, dass deine Zähne geschützt sind, weil du nachts oder tagsüber nicht mehr mit den Zähnen knirschst? Das kann ich sehr gut verstehen. Ich hoffe, dir ist bewusst, dass der Schritt, sich Botox in die Kaumuskeln injizieren zu lassen, ein großer ist. Und deswegen möchte ich dir einige Hintergrundinformationen geben, damit du selbst für dich die beste Entscheidung treffen kannst. Wenn Botulin und Toxin in die Kaumuskeln gespritzt wird, passiert Folgendes. Die Übertragung von der Nervenzelle zum Muskel ist unterbrochen und damit kann sich der Kaumuskel nicht mehr kontrahieren. Infolgedessen wird auch die Masse des Kaumuskels innerhalb weniger Wochen weniger, sodass die Spannungen in den Muskeln vermindert werden. Und genau das ist es, was dieser Therapieansatz bewirken soll, nämlich weniger Aktivität in den Kaumuskeln, sodass nachts nicht mehr unbewusst geknirscht wird, sodass tagsüber die Zähne nicht mehr aufeinander gepresst werden oder die Kaumuskeln angespannt werden. Es wird quasi eine Lähmung im Kaumuskel hervorgerufen und diese Lähmung bleibt für ein paar Monate bestehen. Aus diesem Grund muss Botox dann 2- bis 3-mal im Jahr wiederholt werden, weil sich diese Wirkung aufhebt, das heißt der Körper baut es ab und dadurch kommt es dann wieder zur Aktivität in der Kaumuskulatur. Was jetzt wichtig ist für dich zu verstehen, wenn die Kaumuskeln, also sprich die großen Kaumuskeln, die Massetermuskeln, die hier in der Wange verlaufen, vom Jochbein bis hin zum Kieferwinkel, wenn diese Muskeln gelähmt sind, möchtest du ja trotzdem deine Nahrung kauen. Das heißt, andere Muskeln in deinem Mund-Kiefer-Gesichtssystem müssen die Funktion der großen Kaumuskeln übernehmen und die Massetermuskeln sind ja die stärksten Muskeln im menschlichen Körper. Warum? Weil wir sie brauchen, um unsere Nahrung zu zerkleinern. Okay, wir leben nicht mehr in der Steinzeit, wir haben viele gekochte Dinge, unsere Nahrung ist schon sehr weich. Aus dem Grund werden wir nicht verhungern, wenn die großen Kaumuskeln gelähmt sind. Trotz allem kommt es ja beim Essen zu Kaubewegungen. Und nun müssen andere Muskeln die Aktivität oder die Aufgabe der Massetermuskeln, der großen Kaumuskeln übernehmen. Welche sind das? Vorwiegend die Schläfenmuskeln, die sich großflächig hier in diesem Bereich befinden und auch andere Muskeln im Mund-, Kiefer- und Gesichtssystem. Was passiert also? Es entsteht ein sehr großes Ungleichgewicht im Mund-, Kiefer-, Gesichtssystem, wenn Botox in die Massetermuskeln injiziert wird. Und dieses Ungleichgewicht kann wiederum zu anderen Nebenwirkungen oder zu anderen Kompensationen führen. Das bedeutet, du kannst zum Beispiel Muskelkater in anderen Bereichen deines Mund-Kiefer-Gesichtssystems erfahren, wie zum Beispiel Kopfschmerzen oder Schmerzen in den Wangen oder Schmerzen in der Stirn. Es kann dazu kommen, dass du das Gefühl hast, du kannst nicht ausreichend kauen. Was bedeutet das, wenn du ein Ungleichgewicht in deinem Mund-, Kiefer- und Gesichtssystem hast? Ein Ungleichgewicht bedeutet immer, dass es zu Verschiebungen, zu Kompensationen kommt, zu Verspannungen in anderen Muskeln. Also immer wenn ein Muskel zu schwach ist oder gelähmt ist, in dem Falle müssen andere Muskeln die Aufgabe übernehmen. Allerdings sind die anderen Muskeln für diese Aufgabe ja nicht gemacht. Aus diesem Grund geraten sie in Stress und über längere Zeit in ein sogenanntes Burnout. Und dieses Burnout zeigt sich dann in Form von Schmerzen, in Form von Verspannungen, dann eben nicht mehr in den großen Kaumuskeln, sondern in anderen Bereichen deines Mund-Kiefer-Gesichtssystems, kann auch zu
in den Nacken ausstrahlen, in die Schultern, genau, oder in den Kopf. Was wäre jetzt eine natürliche Alternative zu Botox in den Kaumuskeln? Ich würde dir empfehlen, verstehe dein Mund-Kiefer-Gesichtssystem. Verstehe die Ursachen, warum deine großen Kaumuskeln so aktiv sind. Warum knirschst du mit den Zähnen? Warum presst du deinen Kiefer zusammen? Warum presst du deine Zähne aufeinander? Es hat immer einen Grund, eine Ursache. Und diese Ursache kann entweder auf körperlicher und/oder auf mental-emotionaler Ebene liegen. Und im Kiefer-Yoga arbeiten wir immer ganzheitlich, sprich mit beiden Bereichen. Auf körperlicher Ebene kann es beispielsweise sein, dass deine Kaumuskeln eine zu schwache Zunge kompensieren. Es kann sein, dass deine Kaumuskeln in Ruhe ständig arbeiten müssen, weil deine Zunge sich in Ruhe an einer falschen Position befindet. Und dadurch kommt es auch hier zu Kieferstress, denn die Kaumuskeln sind nicht dafür gemacht, die Aufgabe der Zunge zu übernehmen. Es kann auch sein, dass du einige Habits, also Gewohnheiten in deinem Mund-Kiefer-Gesichtssystem hast, wie beispielsweise an den Wangen kauen oder viel Kaugummi kauen oder Nägel beißen oder Bewegungen in deiner Gesichtsmuskulatur, wie zum Beispiel ein Runzeln der Stirnhaut oder ein Anspannen von einer Seite deiner Wangen. Es gibt unzählig viele Habits und diese Habits erhöhen die Spannung im Mund-Kiefer- und Gesichtssystem und können beispielsweise auch zu Bruxismus, also Zähneknirschen, Zähnepressen führen. Auf mental-emotionaler Ebene ist es wichtig, dass du verstehst, dass dein Kiefer mit dir spricht. Es gibt Botschaften hinter Bruxismus, hinter Kieferverspannungen, hinter Kaumuskelverhärtungen. Und wenn du diese Botschaften verstehen kannst, kannst du sie auch sehr einfach lösen. Ein großes Thema, wenn es um den Kiefer geht, ist der Stress. Denn der Stress wirkt sich sofort auf den Kiefer an, was bedeutet, der Kiefer oder die Kaumuskeln, vor allem die großen Kaumuskeln, reagieren auf Stress sofort mit Anspannung. Und wenn diese Anspannung niemals wieder reduziert wird, dann kommt es im Laufe der Zeit zu Kieferstress, also Verspannungen und zu unterschiedlichsten Symptomen. Auf mental-emotionaler Ebene spielt beispielsweise auch die Selbstbestimmtheit eine große Rolle, wenn es um Kieferprobleme geht. Also fühlst du dich in deinem Leben selbstbestimmt oder hast du das Gefühl, du kannst nicht entscheiden, was du gerne machen möchtest? Hast du das Gefühl, dass du dich ständig durchbeißen musst, dass du verbissen etwas erreichen musst oder vielleicht fehlt dir sogar der Biss für die Dinge, die dir wirklich wichtig sind? Ich würde dir von ganzem Herzen empfehlen, mach dich auf deine Kieferreise, bevor du dir Botox in deine Kaumuskeln injizieren lässt und verstehe dein Kiefersystem. Dein Kiefer arbeitet immer für dich und niemals gegen dich. Im Körper gibt es nichts, das wir bekämpfen müssen, sondern nur Dinge, die wir verstehen können und dadurch daran wachsen können. Komm doch zu unserer Facebook-Community und tausch dich aus mit Menschen, die sich auch auf ihrer Kieferreise befinden und verknüpf dich mit ihnen. Wir sind auch dort, um euch zu unterstützen. Also wenn du daran Interesse hast, dann klick doch auf den Link. Ich verlinke dir unsere Gruppe gerne unterhalb des Videos. Und wenn dir dieses Video gefällt, dann vergiss nicht, unseren Kanal zu abonnieren, damit du auch wirklich jedes neue Video gleich zu sehen bekommst. Ich wünsche dir alles Gute und freue mich, wenn wir uns beim nächsten Mal wiedersehen.